Hallo, hallo, hallo und herzlich willkommen! Vor zwei Wochen fand es immer ein bisschen Songkontest statt und ihr habt alle fleißig für euren Favoriten abgestimmt. Und heute ist es endlich soweit. Hier fangen wir den Songkontest gewonnen an. Und das ist sehr interessant. Auf dem letzten Platz mit 5,7% haben wir Tira und David mit Strandliebe. Tira, ich liebe deine wunderschönen Augen. Auf dem vierten Platz haben wir wirklich extrem knapp mit 18%. Magnus Song ist mit Legende. Darf ich dein Blut trinken? Flüssere ich dir ins Ohr. Nicht dahinter folgt ihm mit 18,7%. Die Rockfell No Kitos mit Kids. Wir wollen keine Kids. Wir wollen keine Kids. Und jetzt wird es spannend, Leute. Übrig haben wir nämlich noch Niri AM mit Madelon und die drei Schwestern mit bester Freund. Der zweite Platz hat 22,2% der Stimmen und der erste Platz 35,5%. Also ein eindeutiger Gewinner. Koppelwirbel bitte! Gewonnen haben? Seid im Reit! 3, 2, 1! Madelon, Madelon!